Kommst mit auf eine kleine Reise, auf einen Besuch ins Schlummerland? Heute geht die Fanian an einen gefrorenen See, hoch oben im Schlummerland. Und dort trifft sie auf kristallklare Eisfeen und tanzt mit ihnen. Also, dann machst dir jetzt so bequem, wie es nur geht, und dann machst deine Augen zu. Der Ort, wo du bist, ist immer noch da, auch wenn du die Augen zu hast. Und jetzt stellst du dir vor, dass irgendwo da in der Nähe um dich herum eine Türe siehst. Eine Tür mit einer Türfalle. Wenn du jetzt die Türfalle abdrückst und durch die Türe durchgehst, bist du da. Im schönsten Land, was es gibt. Im Schlummerland. Die Fanian ist ein Munz und sie wohnt mit ganz vielen anderen Munz, aber auch mit vielen Tieren, Insekten und Pflanzen in dem wunderbaren Land, wo niemand so genau weiß, wo es liegt. Die Munz sind sehr besondere Wesen. Sie sind klein, lieb und zottelig und sie können zaubern. Fast jeden Tag zum Beispiel verändert die Munz die Farbe von ihrem weichen, dick gerüselten Fell. Die Fanian hat heute hellbraune Haare mit weißen Flecken drauf. Auf dem Kopf sind der Fanian ihre Haare heute ganz lang, bis an den Boden runter und sie sind glücklich. Die Fanian sitzt auf einem kleinen Felsvorsprung und schaut in die Weite, in ein Tal voller Eis und Schnee. Rundum stehen die Berge und im Tal breitet sich ein riesig grosser gefrorener See aus. Das Eis auf dem See und auch um sie herum ist mächtig und ururalt. Pflanzen hat es da oben nur ganz wenige. Ein paar Bäume und Sträucher, wo alle im Winterschlaf sind, zugedeckt vom weißen, weichen Schnee. Die Sonne scheint ganz fein vom Himmel, wie durch einen seidigen Schleier durch. Sie wärmt der Fanian ihren Pelz und ihr Gesicht, ihre Backen und ihre Nasenspitze. Die Munds haben nie kalt, weil ihr Fell ist so gemacht, dass es wärmt an Tagen, wo es Schnee und Eis hat, und kühlt an Tagen, wo es warm und trocken ist. Die Fanian gumpet ab dem Felsvorsprung ab und landet ganz leicht auf der weichen Schneedecke unter ihr. Es ist kein weiter Sprung, aber für einen Munz doch sehr ein mutiger. Wo sie zurückschaut zum Felsen, sieht sie, dass ganz viele kleine und grosse Eiszäpfe dran hängen. In verschiedenen Grössen schimmern die spitzigen Zäpfe im letzten Licht vom Tag wie Kristall. Die Fanian berührt mit ihrer fälligen Hand einen der langen Zäpfe. Ganz fein streichelt sie über die glatte, wässrige Oberfläche und staunet über das Kunstwerk der Natur. Dann kehrt sie sich um und stapft langsam, aber doch bestimmt in die Richtung vom gefrorenen See. Da oben in den Bergen ist es still und trotzdem bewegt sich die Luft um die Fanian um. Sie spürt, wie ein feiner Wind die Haare an ihrem Körper streichelt und ihr Fell ein bisschen verschuddelt. Im Wind liegt die Frische von den Bergen und von dem vielen gefrorenen Wasser da um sie herum. Die Fanny an, schnufe tief ein und aus. Auch eine andere Bewegung spürt Fanyan in der Luft. Eine Art ein Zittern, ein Vibrieren oder ein Schwingen. Es kommt von den Bergen aus. Man kann die Bewegung nicht sehen, aber die Fanyan merkt, da ist eine Energie zwischen diesen Felsen. Eine Kraft, die schon seit Urzeiten da ist. Das Eis und die Berge da um sie herum sind so viel älter als sie selber. So viel älter auch als die Bäume und die Tiere im Schlummerland. Ihre Kraft überträgt sich auf die Fanyan. Sie fühlt sich unzerstörbar, wie die Felsen. Die Fanyan spürt in dem Moment, dass sie ein Teil ist von dieser Welt. Ein kleines, aber wichtiges Stückchen vom grossen Ganzen. Wo die Fanyan am See ankommt, schaut sie staunend auf die spiegelglatte Oberfläche aus Eis. Das Eis ist nicht durchsichtig, sondern so dick, dass es blau schimmert. Es ist ewig, wie die Gletscher da um sie herum. Die Fanyan sitzt ab am Ufer vom See und schaut über die weite, klare Ebene. Die Sonne ist schon untergegangen hinter den Bergen und der Himmel leuchtet im Abendrot. Da sieht sie auf dem Eis vor ihr, wie ein bisschen Schnee aufgewirbelt wird. Nur ganz fein und ganz, ganz wenig. Und dann nochmal und nochmal ein bisschen an einem anderen Ort. Die Fanyan legt ihre beiden haarigen Handflächen aufs Eis und buckt sich vorne runter, um ein bisschen näher anzuschauen, was da vor sich geht. Wo sie mit dem Nasenspitz ganz, ganz nah über dem Eis ist und mit ihren dunklen Knopfaugen genau anschaut, sieht sie, wie da auf dem Eis kleine Feen am Tanzen sind. Die Feen sind wie aus Glas, munzig klein und durchsichtig, und an ihren feinen, zarten Körper haben das Kleidli ganz aus Eiszäpfen gemacht. In ihren langen, weißen Haaren hängen winzig kleine Schneekristalle. Die Feen tanzen da auf dem gefrorenen See vor der Fanyan, drüllen sich wie auf Schlittschuhen im Kreis, machen Pirouetten, dass ihre Kleidli nur so klimpern. Die kleinen Wesen erinnern Fanyan an die Wassergeistli, wo sie mal mit ihrem Mundsfreund em Flick besucht hat. Auch sie sind klein und fein und klimpern mit ihren Kleidern, wenn sie sich bewegen. Vielleicht sind die Feen und die Wassergeistli miteinander verwandt. Je genauer die Fanyan auf die Eisoberfläche schaut, desto mehr Feen sieht sie. Es hat solche mit ganz langen Haaren, länger als bis zum Boden runter. Und jedes einzelne Hörli ist verziert mit kleinen Schneeflöckchen. Es hat aber auch Feen mit ganz kurzen Haaren. Die Fanyan sieht eins, das auf dem Kopf ein Häufchen Schnee trägt, wie ein Mützli. Beim Trüllen und Tanzen wirbeln die Schneekristalle aus dem Häufchen, wo auf dem Feenkopf lustig hin und her gewackelt. Die Fanyan beobachtet die kleinen Wesen und in ihr steigt die gleiche Freude auf, die auch in den Feen ist. Eine Lust, sich zu bewegen, da in dieser uralten Landschaft voller Magie und Kraft. Die Stefanian setzt vorsichtig einen Fuß aufs starke Eis, wo auf dem Bergsee liegt. Es knackset nicht, so dick ist die alte Eisschicht und Fanian weiß, dass die kleinen Wesen um sie herum ein Zeichen sind, dass sie sicher und ohne Angst kann auf die glatte Fläche stehen. Die Feen tanzen um die Fanian herum und wirbeln den Schnee auf. Und Fanian hebt ihre felligen Munsärm in die Luft und fängt auch an, sich zusammen mit diesen kleinen Wesen im Kreis zu drehen. Nicht in einem bestimmten Rhythmus, sondern einfach gerade so, wie sie Lust hat. Die Fanian schwingt ihre Arme von der einen Seite auf die andere und ihre langen braunen Haare wirbeln durch die aufgeladene Bergluft. In ihren Haaren verfangen sich die Schneekristalle, ganz wie bei den Feen um sie herum. Die Fanian dreht sich im Kreis und spürt, wie ihre Arme dabei gegen rausgezogen werden. Sie spürt, wie jeder einzelne Finger ein bisschen schwerer wird. Der Daumen, der Zeigefinger und der Mittelfinger. Der Ringfinger und der Kleinfinger. Die Handfläche und der Handrücken. Die ganze Hand, beide Hände und Arme schwingen in der Luft. Die Fanian spürt, wie ihr ganzer Körper lebendig ist. Sie schnauft tief ein und aus. Und sie merkt, wie mit jeder Bewegung ihr Kopf ein bisschen leichter und leerer wird. Sie vergisst die Berge, wo da gross und alt um sie herumstehen. Sie vergisst sogar die Feen oder dass sie im Schlummerland ist. Für einen Moment gibt's nur sie und ihre Bewegungen und das Geschenk, mit zuen Augen da können tanzen, ohne dass jemand zuschaut. Die Fanian legt ihren Kopf zurück in den Nacken und schaut in den Himmel auf, wo das Abendrot langsam am Verglühen ist und der kühlen, klaren Nacht Platz macht. Umgeben von dem vielen Schnee und vom Eis sind auch die Nächte hell und man sieht fast gleich viel wie am Tag. Das Licht von der Sonne verschwindet langsam vom See und die Schneeflöckli in der Fanian ihren Haaren hören auf glitzern. Sie sehen jetzt aus wie kleine, matte Perlen. Mit dem Licht, wo geht, werden die Bewegungen der Feen und auch die von der Fanian langsamer. Die Feen bewegen sich jetzt ganz säuferlich und bedächtig, wie in Zeitlupe. Ihre Beine lupfen fast nicht mehr weg vom Boden. Dafür wiegeln sie sich jetzt sanft hin und her, haben die Augen zu und zeichnen mit ihren schlanken Fingern feine Kringelmuster in die Luft. Auch der Fanian ihre Bewegungen sind jetzt ruhig. Sie steht fast still und fühlt sich selber wie ein Berg, fest verankert und wie, wenn sie nichts umstoßen könnte. Nur ganz leicht bewegt sie sich noch hin und her von der einen Seite auf die andere. Die Arme hängen locker und weich neben ihrem Körper Und d'Feeë um sie herum tanzet. Sehr, sehr langsam. In ihrem Kopf spürt Fanian eine Leere, wo unglaublich angenehm ist. Da, wo so oft Gedanken sind oder Ideen für Sachen, die sie noch möchte unternehmen, ist jetzt eine grosse Ruhe. Mit dem Körper, wo aufgehört hat, sich zu bewegen, stehen auch ihre Gedanken still. Alles, was sie gestern gemacht hat, ist in dem Moment vergessen. Und auch, was sie morgen macht, weiß sie nicht. Sie weiß jetzt gerade, muss sie an gar nichts denken. Und alles, was sie spürt, ist die Stille, genau jetzt und da, an dem Ort. Ihre Augen sind zu und sie hören. Sie hört nichts, ausser ihre eigene Schnuff und hin und wieder das Gewändli von einer Fee, wo klimpert. Und dann ist da auch noch der Ton der Berge, der tiefe, ewige Ton aus Stein. Die Sonne ist vergangen und der Mond steht schon wie eine leuchtig grosse Kugel über den weißen Spitzen der Berge und schickt sein Licht bis auf den gefrorenen See im Schlummerland. Fanian steht da mit den Augen zu und spürt, wie sie müde ist und schwer und glücklich. Mit einer ganz langsamen Bewegung legt Fanian ihre Hand auf den Bauch und stüpfelt mit dem Finger dreimal in die Mulde von ihrem Bauchnabel. So tun die Munds zaubern. Ein feiner Wirbelwind entsteht um die Fanian und ein bisschen Schnee kreiselt um sie herum und lupft sie ganz wenig vom Boden ab in die Luft. Der Zauber legt Fanian in der Luft auf den Rücken und in einem Wirbel von Schneeflöckchen schwebt sie über den Boden weg vom See zurück zum Felsvorsprung. Die Fanian hat die Augen zu und blinzelt nur noch kurz, um zu sehen, wie die Feen ihr ganz freundlich und leislich zum Abschied winken. Gleich schon sind sie so klein, dass sie in der Weite verschwinden. Die Fanian macht die Augen wieder zu und lässt sich tragen von ihrem Zauber, vom feinen Schnee um sie herum. Der Zauberwirbel trägt sie zurück zum Felsvorsprung, hinter dem Vorhang aus klaren, durchsichtigen Eiszäpfen. Der Schneezauber leitet Fanian ab in dieser versteckten Nische, wo es kein Eis hat, sondern weiches Laub und Moos. Ein wunderbares Bett für die müde Fanian. Auch eine weisse, weiche Decke hat es da, wo sich wie von Zauberhand über die Fanian legt. In ihren Haaren hängen immer noch die feinen Schneekristalle und die Luft ist kühl und sauber. Die Fanian schläft und die Luft strömt in ihre Lungen. Sie schnauft ein und aus. Ein und aus. Um sie ume und i ihre drin isch alles ruhig und klar. So ruhig wie de gfrorni Bergsee, wo sie drauf tanzet hat mit de Feen. Und so klar wie die Eiszäpfe vor ihrem Schlafplatz. Kein Gedanke wirbelt mehr in ihrem Kopf. Alle Überlegungen hat sie aus sich rausgetanzt und alles, was jetzt noch da ist, ist Stille und Ruhe und Schnaufen. Und alles ist, wie es ist im Schlummerland. Die Fanian schlaft tief und fest. Unter ihr und über ihr ist alles weich und still und nur ganzes feines und langsames Schnaufen kann man noch hören. Ein und aus.